In GZSZ erwischt John Jessica in einer peinlichen Situation. Gerner will sich von Zoe nicht noch einmal manipulieren lassen. 19.40 Uhr, RTL, gute Zeiten, schlechte Zeiten Jessica möchte sich stärker in ihre neue Familie einbringen. Sie punktet bei John, als sie ihm bei einem Problem hilft. Doch kurz darauf gerät sie in eine extrem peinliche Situation, in der John sie erwischt. Gerner sieht sich gezwungen, bei Zoe in Bezug auf Carlos nachzugeben. Aber er wird sich von ihr kein weiteres Mal manipulieren lassen. Sobald sich eine passende Gelegenheit bietet, plant er, Zoe loszuwerden. Gute Zeiten, schlechte Zeiten, GZSZ, ist eine der bekanntesten und langlebigsten deutschen Seifenopern. Seit ihrer Erstausstrahlung im Jahr 1992 hat die Serie ein breites Publikum durch ihre fesselnden Geschichten und vielschichtigen Charaktere begeistert. Die Handlung spielt sich hauptsächlich im Berliner Stadtteil Kreuzberg ab und konzentriert sich auf das Leben einer Gruppe von Freunden. Familien und ihren Alltagsbeziehungen Die Serie behandelt eine Vielzahl von Themen, darunter Liebe, Freundschaft, Intrigen, persönliche Konflikte und berufliche Herausforderungen. Die Charaktere von GZSZ sind in ständiger Entwicklung begriffen, wobei neue Figuren auftauchen und sich die Beziehungen zwischen ihnen im Laufe der Zeit verändern. Dadurch entsteht ein dynamisches Gefüge von Verstrickungen und Wendungen, das die Zuschauer immer wieder überrascht. Die Serie zeichnet sich durch ihre Fähigkeit aus, zeitgemäße Themen aufzugreifen und diese in die Handlung einzubinden, was dazu beiträgt, dass sie mit der Zeit geht und sich an ein breites Publikum richtet. Von Teenagern bis hin zu älteren Zuschauern spricht GZSZ durch die verschiedenen Lebenssituationen und Charaktere eine vielfältige Zuschauerschaft an. Mit einer Mischung aus Spannung, Drama, Liebe und Freundschaft bleibt Gute Zeiten, Schlechte Zeiten eine der beliebtesten deutschen Seifenopern, die ihr Publikum seit vielen Jahren in den Bann zieht und regelmäßig mit neuen Geschichten und Entwicklungen überrascht. Dejame llorar, déjame soñar contigo, déjame sentir que soy tu señor, tu amigo, déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido, Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo, te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fueras si me quisieras tan solo un poco, qué bonito fueras si me quisieras un poco más. Por esos hojasos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa está. Te envidia en la floresta, tus colores por tu cantar. Dejame llorar, déjame soñar contigo, déjame sentir que soy tu señor. Tu amigo, déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido, te daré calor en la oscuridad. Dejame llorar, déjame. Dejame. Te daré calor en la oscuridad. Dejame. Vielen Dank. Vielen Dank.